Du, entschuldigen S', aber ich schau Ihnen jetzt schon 10 Minuten zu und Sie fahren bloß immer uff und ab. Was soll denn das werden? Ja, Fitnesstraining. Mein Doktor hat gesagt, ich soll mindestens eine Viertelstunde am Tag aufs Laufbandl. So, ein Glasl. Das wird jetzt ein Glasl aus Kalorien haben, hä? Du, ich schätze mal so 500, 600. So viel wie eine ganze Stunde joggen. Joggen? Ganze Stunde? Na, da trink ich lieber die Glasmaß. Ja, was ist denn da los? Ist der Strom ausgefallen, hä? Sehr witzig. Du hast doch gesagt, ich soll einmal was gegen meine Wampen tun. Ja, aber dann sauf halt einmal nimmer so viel. Wennst dei Wampen mit dem Radeln wegbringen möchtest, ja, dann musst schon bis nach Südafrika drehen. Aber auf dem Dreiradl. Mach dich du nur lustig. Ich mach mich doch nur lustig über dich. Aber radelt find immer zu weit fort, gell? Um 12 ist Essen fertig. Sehr witzig. Was macht's denn es da? Bissl Fitness. Vom Frühlingsfest heut auf die Nacht. Fitness? Das erinnert mich eher an meinen alten BMW. So dynamisch. Oder so kräftig. Oder so spritzig. Oder meinst du so sportlich? Na, nicht wirklich. Das war auch ein Vierzylinder. Und der Saukahn ist so dermaßen unrund gelaufen, bis er einen Kohlenfresser gehabt hat. Jo, genau so. Nix mehr gegangen und nur noch heiße Luft gekommen. Ja, was machst du da? Yoga, das ist der Sonnengruß. Meinst du, das schaut für mich eher so aus, als ob sich du bald verabschieden darfst. Ja, siehst, drum mach ich Yoga, damit mir deine Sprich am Arsch vorbeigehen. Ich mein, ich werd so eine Zeit lang unterwegs sein. Sag einmal, was sind denn das für giftgrüne Reagenzgläser da im Kühlschrank neben meine Bier? Das sind meine Smoothies, die sind gesund und reinigen. Bist sicher? Ich glaub eher, dass du nicht ganz sauber bist. Weißt du was, ich mach mir jetzt einmal eine anständige Brotzeit. Du magst ja nix, oder? Ja, was ist jetzt noch das? Wahrscheinlich zu lang in der Sonn gestanden. Da ist verdunst. Hui, hui. Grüß mich, habe die Ehre. Hey, grüß dich. Du, ich darf ein wenig Brotzeit holen für die Leute, wo einen Stadl dekorieren. Ja, gerne. Magst du Leberkässemmel oder magst du was Gutes? Was glaubst du denn, Besseres wie Leberkässemmel? Ja, schau mal her. Extra für den Frühling erfunden, der Fitnessdöner, 30 Prozent weniger Fett. Tust du extra ein mageres Fleisch rein? Du bist du deppert, einfach 30 Prozent weniger Fleisch. Du bist der Bazi. Dann machst du mir für unsere fünf Frauen jeweils einen Fitnessdöner. Und sieben Mannsbein haben wir, da machst, pass auf, 21 Leberkässemmeln. Meinst du schon, dass das gelangt? Hast recht. Tu ein wenig Reserve dazu, mach 25. Wie du meinst, werd aber Zeitl dauern, ich bring's euch dann im Stadl. Soll ich was zum Trinken dazu tun? Das war eine gute Idee. Für die fünf Frauen machst Apfelsaftschorle. Und sieben Männer haben wir. Ja, weißt du was, ich tu zwei Kisten Bier dazu. Der Mann kennt sich aus. Perfekt. Habe die Ehre. Habe die Ehre. Bäh, was ist denn das? Ja, das ist eine Fastensuppen. Du willst sagen, fast eine Suppen. Hast du da das Suppenfleisch noch einmal durchgezogen, oder was? Was heißt da Fleisch? Das ist ein richtiger Gemüsesud. Der reinigt von innen. Ja, das halt ich aber für ein Gerücht. Wieso? Ja, so wie man nach dem Gemüsesuppenzeug allweil stinkt, ist das innen drin niemals sauber. Also, geh du pfui Teufel, du! Weil's wahr ist. Ja. Pizza. Der Frühlingssalat klingt aber auch ganz gut, ha? Mit frische Kräuter. Und Meeresfrüchte und ein Knoblauchdressing. So gesund. Was darf ich zum Essen bringen? Ah, wir bringen uns bitte die Schweinshaxen mit Semmelknödel und Kraut. Hä? Ich hab mir gedacht, du nimmst den Frühlingssalat. Na, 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 ich hab gesagt, der klingt gut, aber schmecken tut mir sicher die Haxen besser. Na ja, dann nimm ich auch die Haxen. Und einen kleinen Salat bittschön dazu. Ist recht. Ja, genau, der macht's noch aus.